So, hi Leute. Ich will euch noch das Victorinox zeigen, was ich mir besorgt habe. Das Pharma Alox in Silber. Hübsches Teil. Wie groß sind die Alox-Teile? 93 mm kann das sein. Sind die kleines Stück größer wie die 91er Plastikmodelle. 91, oh, das reicht hier nicht. ,37. Ja, die sind also ein kleines Stück größer. Warum habe ich mal das Alox Pharma geholt? Weil es für mich wieder die wichtigsten Werkzeuge, die ich brauche, hat. Eine Klinge, eine Säge und es reicht eigentlich schon. Bierflascheöffner, Doseöffner und hier mal etwas Anarie. Aale. Es ist also durchaus zu vergleichen mit dem Camper, was mir ja am besten nahe geht. Und ich habe noch nicht viel Alox Modelle. Ich habe noch hier das. Es hat nur eine Klinge. Der Name ist mir jetzt nicht bekannt. Ich nenne es mal Solo. Und dann habe ich noch hier das Limited Edition am Schlüssel von 2016. Das Kadett. Ist aber ein Stück kleiner. Ja. Jetzt gucken wir uns mal die Unterschiede zum Camper. Ist Camper, ja. Also wir haben hier eine 6,9 cm Klinge. Hier 6,8, effektiv 6. Hier effektiv 6,4. Also die Klinge ist schon mal etwas größer. Hier haben wir 12 mm Dicke. Und hier 13. Fett C. Also die Klinge etwas größer. Hier haben wir 2,05 Dicke. Und hier haben wir 2,8. Das ist hier mal der deutlichste Unterschied. Also es ist insgesamt etwas größeres Messer. Verbaut wird hier auch wieder der Chromolidem X55 CRMOV Fettsee. Was irgendwie ein besser behandelter 440er ist. Noch nichts gemacht mit dem Messer, das ist out of the box, nagelneu.
muss sagen, ist auch scharf, aber ich werde es wohl noch mal übers Leder abziehen. Ja, so viel zu dem. Dann gucken wir uns hier mal die Säge an. Da sind wir hier bei 7,3 cm. Was haben wir hier am Normale? Das tut sich nichts. Ich schätze mal, die Säge ist genau dieselbe. Zumindest von der Länge. Und von der Dicke haben wir hier 1,27 mm. Eins Komma 35. 1,3. Ja, also Hundertstel Bereich ist das auch dicker. Aber mit dem Auge nicht zu erkennen. Der gröbste Unterschied, hier gibt es natürlich auf dem Rücken kein Korkenzieher und die Ahle ist hier neben drin. Die sieht auch komplett anders aus. Ganz anderes Modell. Ja. Gut. Dann haben wir hier nur noch die zwei üblichen Verdächtige. Und ich kann mir nicht vorstellen, dass die anders sind. Hier haben wir einen 45 Grad Stopp und das, wow, hat mal eine brutale Fette. Das will fast gar nicht aufgehen. Ich würde sagen, von der Größe her nehmen die sich nix. 2 mm, 2,18, ja. Ach, das minimal dicker. Und Flasche und Kapselheber, das sieht man schon. Vom Hingucken ist der auch etwas größer und dicker. 2,02. 2,27. Also im Großen und Ganzen ist das Alox gegenüber den normalen 91 mm Modelle in alle Bereiche ein Tick stabiler gebaut. Es fühlt sich auch deutlich schwerer an. Und da kommen wir gleich zum nächsten. Was wiegt denn das Teil? 86 Gramm. Und das hier jetzt noch mit Nadel, mit extra Schraubenzieher und mit Lennart 83. Ohne das wäre es garantiert noch ein Ticken leichter. Also insgesamt muss ich sagen, mir gefällt das Alox sehr gut. Macht einen stabilen und wertigen Eindruck. Und werde auch mal als EDC mitnehmen. Allerdings werde ich mal hier die Klingen noch ein bisschen schärfer machen. Da bin ich jetzt nicht wirklich zufrieden. Ansonsten ein super Teil, habe ich auch jetzt für unter 30 Euro gekriegt. Somit war es deutlich billiger als das Kadett hier. Wo ich noch dazu sagen muss,
Silberne Alox-Schale sind wohl am besten, weil man sieht die Macke nicht so leicht. Hier sieht man schon Macke nur durch das bisschen Schlüsselgebamsel da. Sieht es schon ziemlich mitgenommen aus. Jetzt werden sich natürlich gleich wieder ein paar melden, die sagen, oh, du hast die Limited Edition kaputt gemacht und jetzt ist es nichts mehr wert. Aber scheiß drauf. Es gibt halt eins weniger von den limitierten. Also, dem Messer gebe ich auch 2 Daumen hoch. Ich finde es geil. Ist ein bisschen edler. Stabiler. Wer immer jammert, der Schraube, der Flaschezieher, ja, Korkenzieher oder was wird hier noch als verbaut? Ein Schraubezieher, der hier sowieso scheiße ist, weil dann muss man so drehen. Der kauft sich halt besser so ein Alox, da hat er den ganzen Scheiß nicht drauf. Es fehlt allerdings auch natürlich Zahnstocher und Pinzette. Gibt's hier auch nicht. Ich habe auch null Plan, ob es da noch dickere Modelle gibt davon oder was. Ich kenne nur das Pharma, das Pionier und das Pionier X mit Share. Und hier das, ich nenne es mal Solo mit gar nichts. Und das Kadett kenne ich noch. Was gibt's noch? Work Champ, glaube ich. So, das war aber auch schon wieder viel zu lang. Also Alox Pharma, Top Messer, Daumen hoch. Ciao.